Neun zusammen! Könnt ihr uns auch mal verstehen? Ja! Ja, hören wir auch, wunderbar. Ja, die kann auch noch begrüßen, junge TED-Liste. Wir bringen euch mit Parodie, Imitation, Blödsinn und vorab die Frage. Geht es euch gut? Ja! Eindeutige Antwort uns einig. Und einer, was kriegt denn deine Frau von dir zum Geburtstag? Meine Frau? Ja, meine Frau. Wisst ihr, was meine Frau von mir zum Geburtstag kriegt? Woher sagen die Leute, was denn das ist? Meine Frau bekommt ein Navi. Ein Navigationsgerät fürs Auto mit prominenten Stimmen drauf. Sehr einfallsreich. Und was ist da drauf auf diesem Navi? Meine Frau kriegt ein Navi mit der Stimme von Howard Carpenter. Was? Wenn du glaubst, du hast gerade eine Ausfahrt verpasst, dann dreht doch. Statt die Bremse zu treten, da gabst du halt Gats, dann dreht doch. Wenn du glaubst, wenn du glaubst, dass die Straße in die Südlos erscheint, dann dein Bein verfindet, was anderes meint. Und der Sinn seiner Worte dich nicht mehr erreicht. Wenn du glaubst, dann dreht doch. Wenn du glaubst, dann wird das immer noch nicht spendet, wenn du ein bisschen lauter. Dreht doch. Und jetzt bin ich. Ich sage dir. Dreht doch. Wunderbar. Bitte wenden allein, kann die Antwort nicht da ein. Besteh' ich da. Besteh' ich da. Straßen. Gibt es ab Tausend Straßen. Nur durch mich ganz allein, bist du nie mehr ganz viel verpassen. Besteh' ich da eine Melodie von Jürgen Briggs. Er hat ihn nicht verlohnt, hat ihn immer noch liebt. Auch wenn der Kalmunt ihn schon lang nicht mehr sieht. Jetzt ist es soweit, er lebt's nur noch gesund. Er machte die Welt, und das nur aus seinem Grund. Denn irgendwann, irgendwo, irgendwie sieht er ihn nieder. Irgendwann, irgendwo, irgendwie ist es soweit. Ich weiß nur, irgendwann passt auch für ihn dann kein kleineres Frieden. Irgendwann passt der dann sicher mal wieder dabei. Samstag ist es fein, mit der Mama im Baumarkt zu sein. Ja, dann, wenn man weiß, es gibt alles zum halben Preis. Dann kaufen wir ein, es passt kaum in drei Bargepik, nein. Wenn wir zur Kasse gehen, müssen hunderte Schlange stehen. Der Kassierer, der lachst nicht aus. Macht die Frieden, sieht das bloß nachher aus. Da sagt ich ihm, das ist gar kein Problem. Die Mama zieht das bestimmt nach Hause. Die Mama zieht das... Im Urlaub, noch nie Urlaub schmetz. Einfach gestört, darauf sind wir... Was soll das? Was soll das? Jeder Pomi, den kein Mensch mehr kennt. Einstation, Dschungelkamp, was soll das? Als Boris Becker mit der Meier-Wöhrden verkehrt, hat er sich am liebsten braun gefahrt, was soll das? Was soll das? Der Christoph Daum, der ist bestusst. Das würde bloß am Bopporos, was soll das? Was soll das? Bei Biolek wird garantiert, auf den Pudding waren sie hier. Was soll das? Was soll das? Was soll das? Hopp, stopp, hopp, hopp. Ente als freu, ente als freu, ente als freu. Mein Frauen-Tausch, das ist bekloppt. Da wird bisher noch nie... Oh, was soll das? Hey! Let's soll das! Oh, let me promise an, it's a bug, when do you want to play, coolant, romp, hopp, fertig, zeggebar! Oh, so I'm a prog Oh, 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 ich bin gleich wieder dran. Oh, thank you, did you like the worst. I've got me, oh, as long as I go to my girl. Oh, and we're coming, oh, as I go to my girl. A, wow. Der Kopf der Pfundmann und der Maglo. Ich mache jede Fette, der auch noch ganz ohne Ziel Dann drückt der Mann eben wieder mal um sein Leben Doch das ist Deutschlandseker, komm Roman hast du drauf So wie beim letzten Mal Stell doch für der Kämme, stell doch lieber Platz Stell doch für der Luft, wir stehen am Wien Doch wer für die zwei, doch für zu wenig Platz Ja, der Töre, sie auch, vorstelle Marie Mier langsende Gott, ich kann es Sein neue Hülle, schließt ich schön Nur in Köln, nur in Köln Nur innen, nur in der Töre, noch inwältig Da ist uns wichtig Wie am Weg Ich muss ja immer pipi Zum Wachen laut am Fluchtbänden Musste jenig fänden Wie ein Blättchen zu drehen Ich stand in Holm zu drüben Nehmen ein Fahrt bei mir Und wir können mir glauben Wie ein Blättchen zu drehen Wenn mein Schiff im Rüben fällt Wird das manchmal heftig Mich an den weiten Zaun bestellt Wie ein Blättchen zu drehen Und wir können mit dem Wie ein Blättchen zu drehen Und wir können mit dem Wie ein Blättchen zu drehen Und wir können mit dem Wie ein Blättchen zu drehen Und wir können mit dem